Wo Jesus in eine andere Stadt ist gezogen, waren die Leute dort alle begeistert. Sie haben es geliebt, wenn Jesus über Gott geredet hat. Darum haben sich viele Menschen um Jesus versammelt. Unter ihnen war auch der Zachäus. Eher ein klein gewachsener Mann. Ja, das bin ich. Klein, aber auch hoch. Und mit einem grossen Portemonnaie. Er war eben nicht so beliebt in der Stadt, weil er hat die Leute immer und immer wieder um Geld betrogen. Verständlich, dass so einer nicht viele Freunde hatte. Der Zachäus hat die Menschenmenge um Jesus herum gesehen und hat ein Ziel gehabt. Ich will unbedingt den Jesus sehen und ihm zuhören. Das muss ein wichtiger Mann sein. Aber wie soll ich das anstellen? Ich sehe auch kaum über die Schultern der anderen Menschen. Der Zachäus hat angefangen zu gumpen, aber ist nur den anderen auf die Füße gestanden dabei, so dass die Männer neben ihm gesagt haben: «Aua, pass doch auf!» Entschuldigung. So geht das nicht. Jetzt habe ich eine schlaue Idee. Ich klettere auf einen Baum. So wird Jesus an mir vorbeilaufen und dann sehe ich ihn ganz gut. Aus nächster Nähe sozusagen. Und so ist der Zachäus auf einen Baum am Wegrand geklettert. Du kennst es vielleicht. Bäume hochklettern, das geht ganz schnell. Und es ist leichter, als näher runterzukommen. Aber der Zachäus hat wenig später einen guten Grund gehabt, sein Baumversteck zu verlassen. Jesus ist nämlich auf der Straße direkt in seine Richtung gelaufen. Und der Zachäus war erstaunt, dass Jesus direkt unter seinem Baum ist bleiben stehen und hochgeschaut hat. Zachäus, komm schnell runter. Ich muss heute in deinem Haus zu Gast sein. Der Vers steht übrigens im Lukas Kapitel 19, Vers 5. So schnell er konnte, ist der Zachäus vom Baum herabgeklettert und hat voller Freude Jesus zu sich eingeladen. Beim gemeinsamen Mittagessen mit Jesus hat der Zachäus Gottes Herz besser lernen kennen. Er hat gemerkt, dass er viel Ungutes in seinem Leben gemacht hat und er das möchte ändern. Jesus, ich habe ein schlechtes Gefühl, weil ich so viele Menschen habe betrogen. Ich will das wieder gut machen. Durch das Gespräch mit Jesus hat der Zachäus viel für sein Leben gelernt. Er hat den Menschen zurückgegeben, was er ihnen zu Unrecht weggenommen hat. Er ist glücklicher geworden und zu einem besseren Mensch geworden. Warum? Weil ich weiss, dass Gott mich liebt, auch wenn ich viel falsch gemacht habe. Du kennst das Gefühl vielleicht auch. Wir machen nicht immer alles richtig im Leben. Manchmal sagen wir Sachen, die nicht nett oder aufbauend sind für andere. Sogar zu Personen, die wir besonders gerne haben. Anschliessend tut es uns leid und wir wollen es rückgängig machen, was gerade passiert ist. Genau wie der Zachäus dürfen auch wir uns entschuldigen und vorwärts schauen, egal was passiert ist. Jesus hat den Zachäus als Freund angeschaut. Er hat ihm geholfen, ohne ihn zu verurteilen. Das zeigt uns, dass Jesus ein Freund für alle Menschen möchte sein. Auch für dich.